um den WM-Eliminator. Wie fühlst du dich? Ja, natürlich. Ich freue mich, hier zu sein und hier zu boxen wieder. Und ich denke, das wird ein wirklich sehr interessanter Kampf für Schwergewicht. Auch Europameisterschaft natürlich, aber trotzdem, das ist, ich denke, wirklich interessant für Publikum, interessant nicht nur für Boxfans, auch für Boxen-Spezialisten, weil ich denke, meine Gegner ist, sagen wir, sehr gut. Soweit erstmal Kurat, dann Olli. Ja, mich würde interessieren, ob es fitnesstechnisch diesmal ein bisschen mehr zu erwarten gibt, weil das war ja letztes Mal schon eher ein Problem von seiner Seite. First of all, I want to say thank you very much for coming and supporting this game. I really love. Thanks to the Saarland team for putting up this great show in Hamburg. I always love Hamburg City. It brings so many great things for, especially if you're a man, to all those guys around here. You know exactly what I'm talking about. But in my fit, I told you when we announced this fight, I was already at my fighting weight. And right now, we are just ready to blow up. This is fight time. Ain't no Mr. Nice Guy no more. My opponent better be ready. He can't do anything which I haven't seen. But has he ever fought somebody like me? So it'll be very interesting to see. You know how he fights, but I can fight different 4 ways. So I'm just happy this fight's going on. I thought he was going to pull out the injury, but now I'm happy he's here sitting next to me. So can't wait. Ich bin sehr froh, hier zu sein. Ich habe mir jetzt mal Kalle angehört, wie er Deutsch spricht. Ich habe zwar nichts verstanden, aber es sind bestimmt eine gute Sache gewesen über Hamburg. Als ich von dem Kampf erfahren habe, wollte ich ihn sofort machen. Und je näher der wird, desto heißer bin ich geworden. Ich hoffe, dass wir da im Ring nicht explodieren am Samstag. Ich weiß, wie Pulev kämpft. Ist ein guter Mann, aber er kämpft auf seine Weise. Ich kann auf 4 verschiedene Weisen kämpfen. Mal schauen, ob er damit umgehen kann. Ich kann es mir nicht vorstellen. Ich glaube, du hast ja ein großer Punkt, du bist auch mit dem zu jungen Herr Schrabe. Aber der hat auch gesagt, kennt Hamburg natürlich gut und natürlich ist es für Männer und wer Männer im Saal wissen, über was er redet, ist Hamburg natürlich eine tolle Stadt. Ja, das habe ich auch verstanden. I just want to know, you wear sunglasses because you have a cut or something, or was it a very long night yesterday? No, I woke up at 3:30 to get the flight to get to the airport for 4 o'clock. Oh, okay. Because last time I missed the flight, so okay. This time I had to wake up early, so I'm a bit tired. So you haven't seen any girls in the last 6 hours? I haven't seen any girls in the last 6 hours. I'm married, man. I've got a wife at home. Okay. Good. Ja, Olli, übersetzt doch mal ein bisschen. Er hat keine Frauen gesehen in den letzten 6 Stunden. Ich glaube, das hat jeder verstanden. Außerdem ist er heute Morgen erst gekommen und hat gerade so noch seinen Flug bekommen, weil er ihn letztes Mal verpasst hat. Ja, Kubrat, du hast dich natürlich fokussierter darauf vorbereitet, hast ausgeschlafen. Du hast eine 4-monatige Vorbereitung hinter dir. Ihr habt ein Höhentrainingslager in deiner Heimat Bulgarien gemacht. Sehr fokussiert, wie gesagt, auf diesen Kampf, eine sehr lange, intensive Vorbereitung. Wie wirst du am Samstag Derek Chisora auf die Bretter schicken? Ich kann dann das zeigen, natürlich Samstag wirklich gut. Aber ich kann sagen, ich habe vorher das gesagt, dass ich bin besserer Boxer als er. Und wir haben gute Trainingslager gemacht, lange vorbereitet. Und kann sein, war zu viel für diesen Gegner, aber trotzdem wir sind gut vorbereitet für alles. Deswegen hat er gesagt, einmal hat er gesagt, meine Gegner war schwach und so bis zum Jetzt. Aber ich sehe nicht seine Gegner, wer war. Ein einziger guter Gegner, wo er verliert hat, war richtig gut. Wo er gewinnt,
wo er gewinnt, das war wirklich nicht unser Niveau. Talking shit now. You don't know why I box. Come on now. You know why I fought. Ich kann auch eine sagen, der hat schöne Brille und die passt zu ihm, aber das muss danach ohne Brille und wir gucken. You know, the funniest thing is, I don't understand what he's saying, so really and truly it's not really getting to me. But if he really wants to get to me, say something in English. You know, wearing glasses are made for a woman, okay, fine, what's the problem? You know, he's been dreaming about me. But next time, I don't understand why. You know, Traust dich jetzt auf einmal nicht. Müssen wir lachen. Du hast mich jemanden was Englisch an, er weiß nicht was. Ja, dann musst du doch übersetzen. Der muss mich was auf Bulgarisch oder Deutsch sagen. Okay. Warum nicht? Bulgarian or English? German, not English. Der muss Deutsch lernen. Okay. You need to learn German. That's a big issue here. Hat er gesagt, er ist genug intelligent. Ich denke, für ein paar Jahre kann er lernen. Ist nicht schwer. Schöne Sprache ist Deutsch. You're intelligent enough. Kubrat, muss er das eigentlich noch Deutsch You're lernen? enough, you can learn it anytime. Muss er eigentlich noch Deutsch lernen? Weil du willst ja eigentlich, wenn es geht, seine Karriere jetzt am Wochenende beenden. Das hattest du gesagt. Ja, aber trotzdem, Deutschland ist ein schönes Land und der kann hier bleiben und ist ja hier genug bekannt. Und können wir auch viele Sparring machen mit ihm. Und jetzt bist du wieder I da. don't know if you're talking enough boxing talk, man, but that don't faze me, bro. That's not boxing talk. Your coach knows about me. He knows that I'm coming to fight. You know, ain't nowhere to hide in our ring, just me and you. I'm coming. All I'm saying is, tune in, watch the fight. I'm gonna make him give up, you'll see. Ja, er sagt, er ist hier, um zu bekämpfen und am Samstag wird er dann sehen, wie es ausgeht und er ist hier, um zu boxen und Uli Wegner kennt ihn ja auch gut genug und weiß ganz genau, dass er ein ernstzunehmender Gegner ist und das Beste draus holen wird. Vielleicht sagt der Trainer was dazu. Wir machen jetzt erstmal den Boxer weiter. Mit den Trainern, das ist immer sehr ausschweifend. Das Gut, mach mal. Nächste Frage. Now what he's going to do with the boxer. Why are you fighting for me? You know, this fight, it's a great fight for boxing. You know, it's a great fight for me, it's a great fight for him. Has he got a chance to win this fight? No, he hasn't. No, he hasn't got a chance to win this fight. He has to understand where we are going. You know, he has never boxed anybody like me. You know, I can slow down for you, you can tell him properly. Okay, er sagt, es gibt keine Chance, so einen wie ihn hat er noch nie geboxt und deswegen wird er definitiv am Wochenende gewinnen. He better be ready. Er soll fertig sein. Oh! Ja, ja, ja! Hat That's einfach my mitgebracht. coach. He better be ready. Trainer? Oder Fan? That's my old trainer. Ich Fan? Ist your Fan? That's my old trainer. Trainer. Yeah, I don't see where your cheerleaders are today. Where's your entourage? Ja, wo ist seine Entourage, möchte er gerne wissen. Brauchen wir nicht. You don't need an entourage. Yeah, right. In Bulgaria, here he had entourage, so I figured I was going to have it anyway. So Wenn er in Bulgarien hier wäre, hätte er definitiv eine Entourage. Wo er in Bulgarien war, seine Wort, mein Entourage war da, aber trotzdem, die war genug Respekt vor mir. Und mein Entourage damals nichts gemacht. Brauchen wir nicht Entourage. Die waren meine Freunde. Und jetzt, ich habe hier genug Freunde. Ich habe meine Trainer. it's fight time, man. Meine Trainer. This ain't no tinkle winky fucking anything, bro. This ain't no tickling competition, bro. There's money to be made here. It's fight time. You know, I told you when I was in Bulgaria, when I come, you better be ready.
It's fight time. Yeah, there ain't no Mr. Nice Guy. And I don't want you to be nice. I'll bring out the devil in you. Do not worry, I'm going to put a fear in God in you. It's fight time. So you get your mind ready that it's fight time. Jetzt geht es ums Geld, er will den Teufel aus dir rausholen und wäre schön, wenn du fertig wärst am Samstag. Also grob übersetzt. Ja, Uli, Kubrat ist sicherlich bereit für diesen Kampf, oder? Na, alle beide. Ich meine, er hat ja gesagt, Derek, du hast ja gesagt, dass er noch gegen einen starken Gegner geboxt hat. Da bin ich ja ausgesucht, wenn du stark bist. Ich meine, ich habe ja alle Kämpfe von dir analysiert. Die großen Kämpfe hast du nicht gerade überzeugt. Ich war ja Co-Kommentator bei Sky, ne? Und da du gesagt hast, auch im Interview, Kubrat hat noch keine starken Leute geboxt, haben wir gesagt, dann suchen wir uns die Starken aus. Das bist du, der ist doch in Ordnung, gell? Habt ihr zusammen 4 Monate gebrochen, für ihn zu trainieren, weil er so... Ja, wir haben, also ist doch Quatsch, wir haben auch ein bisschen Urlaub gemacht. Was he drinking while he's on vacation? Ask him. Was he Bulgarien ist ein schönes Land, also Ask him. No problem for me. Ich soll fragen, ob du getrunken hast während des Urlaubs. auf. Hallo. Alcohol, I think you mean alcohol. I think you mean alcohol. Yeah, you drink alcohol. You drink alcohol? Nein. A little bit. Nein, my fucking ass, nein. Fucking, this guy loves alcohol, man. Fucking nein, my ass. That's only German language. Nein, yeah, right. Fucking, he's been drinking all day long, man. He trains this guy and then takes him to drink. Okay, er meint, dass du die ganze Zeit was getrunken hast und der Trainer war auch noch mit dabei und hat euch da ein paar schöne Tage gemacht. Ja, so sind die Trainingslager, Uli. Ne? Er hat aus der englischen Ecke war zu hören, gerade von Dereks Trainer, Kubrat beherrschte nur 3 Schläge. Daraufhin hast du geantwortet, das reicht hier völlig aus. Erklär das mal bitte. Ja, weil er die 3 Schläge perfekt bringt. Ich meine, er ist einfach taktisch ausrechenbar. Er weiß, was will, er sucht die Kriegsführung, er will kämpfen, das ist sehr gut. Da kann man nicht vorbeihauen groß. Ne? Und ich meine, er hat auch Moral. Er liegt ja bei uns Vögel auf der Hand. Natürlich waren beide um den Sieg hart kämpfen. Ja? So leicht wie Derek sich das vorstellt, wird es auf keinen Fall. Ja? Ich meine, ich habe den Co-Kommentator gemacht gegen Hey. Und dann habe ich Co-Kommentator gemacht gegen diesen, da ist einer, der hat Klitschko mal geschlagen. Komme ich nicht drauf den Namen. Und da hat er auch nicht gut ausgesehen. Aber wir werden sehen. Am Sonntag soll er zeigen, dass er ein guter Mann ist. Und wir werden siegen. Das reicht doch für uns aus. In the words of Mike Tyson, every man's got a plan until they get here. So, we'll see. Der Trainer hat mir gerade was ins Ohr geflüstert, der CJ Hussein, der hat gesagt, Herr Wegner, dass er Sie trainieren hat sehen im Internet. Sie haben irgendwie Sit-Ups, Push-Ups gemacht und er sagt, Sie haben härter trainiert als Herr Kubrat. Glaube ich, er ist ein tapferer Junge. Ja? Er weiß, was notwendig ist, im Boxring durchzusetzen, um einigermaßen in Kubrat auszusehen. Warum nicht? Man sollte auch Respekt und Anerkennung für den Gegner haben. Alle Achtung. Nee, Sie haben härter trainiert als Kubrat. Sorry, no one is taking. Ich habe härter trainiert. No one. Das ist ja bekannt. No one is saying you don't know your boxing. He knows his boxing, but does his fighter know the boxing game? That's the whole point. Das ist ja bekannt, dass ich härter trainiere, also aktiv. Ja, Kubrat, was erwiderst du darauf? Hast du Ahnung vom Boxen? Wir können so reden den ganzen Tag, aber ich kann sagen, muss er wirklich, ich hoffe, dass er wirklich gute vorbereitet für Samstag, weil
kriege ihn sehr große Tut-Weh, ganze Zeit. Und sehen wir, wie ich vorbereite, gut oder nicht. How many times does he say that in his career? He wants to punish his opponent, and then after when the bell goes, what does he do? Wie oft hast du das schon erzählt, dass du gut trainiert hast und wie oft ist es gut gegangen? How many times? Wie oft? Nochmal die Frage, ich habe nicht richtig. Wie oft du schon erzählt hast, dass du dich wirklich gut vorbereitet hast und wie oft es dann auch wirklich gut funktioniert hat. Das wollte er wissen. Ich bin immer gut vorbereitet. Wir bereiten perfekt für die Gegner, alle Gegner. He's always good prepared. He's always good. Why do they call him the Cobra? Warum nennen sie dich die Cobra? Weil er wie Cobra ist. Weil ich bin sehr gefährlich. Und, diese Spitzname ist bei mir vom kleinen Kind. Nicht ganz klein, ich war so 15 Jahre in meiner Pubertät. Aber ich kann nicht jetzt nicht sagen, warum ist diese Spitzname. Einfach Cobra sagen. Just Cobra. He can't tell you why. We would like to see it, don't we? Er würde Ich zeige ihm Samstag. Go on. He tells you he will show you on Saturday. So maybe it will be a different event if he shows you. Das erinnert mich an was. Das erinnert mich an was. You know what we want to see, don't we? This now then it's pay TV. Definitely. If he shows you a Cobra. So maybe vielleicht nicht Boxen, sondern Schwanzvergleich. Maybe showing the Cobras on Saturday. Alright. Yeah, man, it's just whipping my head. Zum Glück haben wir noch das Wiegen. Ne? Also, wenn ihr da so einen Vergleich anstrebt. Ja, und vor allem was wird gewogen, ne? Ja, du. I think Das Wiegen ist hier im Hotel für Jahreszeiten dann ab 18. Ne? Und Väter, lasst eure Töchter zu Hause, oder wie heißt das so schön? Uli, wir kennen ja Derek noch aus Helsinki. Da hast du ja mal mit Robert Helenius da auch einen knappen Kampf gewinnen können. Und da gab es natürlich auch so ein paar, wie du es immer so schön sagst, so Mätzchen von Seiten des Gegners. Beim Wiegen gab es eine kleine Backpfeife. Wie hast du deinen Stützling auf sowas eingestellt? Weil das ist ja auch nicht alltäglich. Also eins muss ich sagen, eigentlich ist mich der sehr sympathisch, muss ich sagen. He thinks you're very sympathetic. Und in Helsinki war es sehr This is fight week, man. Don't worry about that, man. Don't try and make me come out of my rhythm. This is fight week. You guys better be ready for what's fucking coming, man. Don't worry about it. This is fight week. We're here to fight. You can get on a BA flight and come here to play. Derek, ich muss immer sagen, merkst du nicht, dass die ein bisschen Reize? Du sollst wie ein Tiger reinkommen, verstehst du? Und rausgehen, naja gut, das werden wir sehen. Eins ist klar, da war in Helsinki, das war sehr knapp, wir haben das ein paar Mal jetzt angesehen. Es war natürlich für uns klarer, wie ich das auch in diesem Kampf gesehen habe. Da war Helenius noch ein Großer auf dem Weg zum Weltmeistertitel. Seitdem ist er nur noch Kreisklasse wert, also ganz unten. Aber ich muss sagen, war ein toller Kampf in Helsinki, alle Achtung. Und ist natürlich klar, der Trainer wird analysiert haben, den Kobart und wir beide haben den Derek ein bisschen auseinandergenommen, analysiert. Aber wie schon gesagt, es ist unheimlich interessant für eine Boxwelt, diesen Kampf zu verfolgen. Wird eine große Spannung sein. Und ist natürlich klar, dass jeder überzeugt von sich sein muss, wenn er entsprechend ein Sieger sein will. Das ist doch klar. Da gibt es überhaupt nicht dran zu deuten. Und das ist doch klasse, wenn wir solche Kämpfe hier noch veranstalten können. Das ist doch prima. Olli, was sagt denn Dereks Trainer zu der ganzen Geschichte? Noch gar nicht gehört. Yeah, maybe you want to tell something about the fight and how do you see everything? We prepared hard for this fight. We've covered everything. Okay, we're not worried about Pulev.
We know what Pulev's going to do. He's done it for his last 20 fights. Okay, he's just got one style. He's one-dimensional. He's good at what he does, and that's it. It's what Derek Chisora is going to do on Saturday night. Can he deal with what Derek's going to bring to the fight on Saturday? And the answer is no. I don't care how strong he is. Derek's fought stronger guys, and it's adapting to the fight on Saturday night. This fight's about Saturday night. I don't care what he's been doing. He can do all his hill running, he can do all his training 4 months, and with his trainer they can do press-ups and drink together. They can have a merry time. It's not a problem. It's what we do Saturday night. Derek Chisora, mentally, physically, is in the best place he's ever been. Okay, he's come here to enjoy himself. We're going to have a great time. We're going to have a party on Saturday night. Okay. Pulev, he's not going to bring anything. What's he going to do? He's just going to be fitter for this fight. He may be fitter than he was for the Klitschko fight. He's not going to do anything. He's got a good jab, a good right hand, and a good left hook. That's it. He's just a big, strong guy. Derek's going to. We're very, very, very extremely confident. We're looking at, we're looking forward to what we're going to do on Saturday night and where we're going. So if anyone's got any ideas, yeah, VIP tickets to a club somewhere, let us know. Okay, because that's where we're heading for a party. We're not worried about this guy. It's nothing to be afraid of. We're not afraid. How can we be afraid? We're heavyweights. Derek's fought Klitschko, he's fought David Hayes. This guy's never fought. He's had one good fight in his career and he lost to Vitaly Klitschko. He got knocked down in the first round. He's got nothing. Er hat gesagt, dass er sehr gut vorbereitet ist, dass er nur einen guten Kampf bisher gemacht hat, dass er genau weiß, was passiert und genau bestens vorbereitet ist, dass ihr 3 Schläge habt, guten Jab, einen Hook-Up und das war's. Und die genau wissen, was es ist und wir sind hier, um dann Party zu machen nach dem Kampf. Also Sie sehen, der Druck ist enorm hoch, das lässt man natürlich dann auch ein bisschen verbal so raus. Kalle, du kannst ja zwischendurch auch mal was sagen, du sitzt ja da gut in der Mitte. Achso, die reden ja noch miteinander, dann lassen wir sie ausreden. He's just came out of show now, he wants to talk big talk now, but really and truly, that's too late now. But listen, I make big talk when it's fight time. There's no point of trying to make big talk and then afterwards say, I make big talk. I told you this already. Also eins muss ich sagen, in der Mitte, als Promoter, als wir den Kampf gemacht haben, haben beide Seiten sofort gesagt, den Kampf will ich. Also normalerweise ist es ein bisschen überlegen mit Trainerin, beide gewollt. Also der Respekt voreinander, sportlich gibt es hier wenig Tisch. Also jeder denkt, der andere ist nichts. Also es wird am Samstag natürlich einer recht haben. Also just said, both you immediately, Derek, we even had the answer to Joshua, a very big offer on the table. And Derek said, no, I want Pulev. Pulev said, no, I want Derek. So it showed for me that both guys don't have the most respect for each other, sporting wise. And that's it's always interesting before a fight. Thomas, kleine Übersetzung. Ja, also kann er doch nicht selbst übersetzen. Also der Derek, der hatte, bevor er den Pulev-Kampf angeboten bekommen hat, hat er ein sehr gutes Angebot vom jetzigen IBF-Weltmeister. Da war er allerdings noch nicht Weltmeister gewesen. Und er hätte am Ende glaube ich, hätte gegen ihn boxen können, aber er hat abgelehnt, weil er gesagt hat, was soll der Schmarrn, ich will nur noch große Kämpfe, Titelkämpfe haben und wenn der Weltmeister ist, dann boxe ich ja gegen ihn. Und im Endeffekt ist es ja jetzt so auch gekommen. Joshua als Weltmeister, der Kampf ist ein IBF-Ausscheider. Wenn Chisora den Kampf gewinnt, kann er gegen Joshua antreten und dann hat er es hier erreicht. Und ich meine, für Pulev steht genau dasselbe im Raum.
Und man muss ja auch eins sagen, dass vielleicht mal an beide Boxer auch noch die Frage, ich meine, es geht wirklich um die Wurst. Es geht nicht nur um EM-Titel, es geht um eine WM-Chance. Und es ist natürlich klar, der Sieger, den, man sagt so schön in Norddeutschland, den zweiten beißen die Schweine. Hier in diesem Fall ist es wirklich so, weil eine erneute WM-Chance, an euch beide die Frage, die wird es nicht so schnell geben. Deswegen, intensiver könnte dieser Kampf ja nicht sein, oder, Kubat? Intensiver könnte dieser Kampf nicht sein, weil es um alles geht. Es geht darum, eine erneute WM-Chance zu bekommen, die willst du wieder haben. Und dann klar, der Verlierer des Kampfes, der muss sich erst wieder hinten anstellen. Und ihr seid zwar noch nicht alt, aber 34 und 32. So, ich sage ja nochmal, ich bin konzentriert über diesen Kampf. Ich gucke nicht weiter, weil ich bin richtig konzentriert über meine Gegner. Und nachher, ja natürlich, ich will für WM-Titel boxen. Und mit meinem Trainer sehen wir, wie ist die Möglichkeit und machen wir. Ihr seid nicht gewohnt, hinten anzustehen. Deswegen, Uli, gibt es ja auch nichts anderes als einen Sieg am Wochenende, ist ja klar. Ne? Aber ihr möchtet sich gar nicht mehr anstellen. Das darf nicht so oft passieren. Ja, und du hast ja natürlich noch ein Ziel, und zwar was dir in der Sammlung fehlt. Nee, ich habe schon mit Schwergewichtler. Ich habe noch ein paar im Betto, aber er ist im Moment der Beste. Aber als Schwergewichtsweltmeister hast du noch nicht in deiner Karriere gehabt bei den Profis und das fehlt natürlich auch noch, ne? Kann man sagen. Das andere sind die Gewichtsklassen und zum Schwergewicht sagt man immer Schwergewicht. Das andere sind Boxer. Ne? Do you also think it's the last chance for you, this fight? I believe in boxing, it's never a last chance. I believe in as long as you put your gloves on and you train every day, you always got a chance. Everybody in life's got a chance. You know, to a guy who walks in the gym, you know, start training, you can make it happen in boxing. I never look at it like it's the last chance if you lose a fight. I just think it just opens up more progress for yourself to train harder and carry on with whatever you're doing. It's like, Pulev's coach is saying his fighter is ready to go and stuff like that, which is great, I hope he's ready to go because there's no point of him sitting on this podium when he's not ready to go. I want to fight the best Pulev out there. I don't want him to come and not being his best, and come out and say he had injuries. I want him to be in best form, best shape, so I know I beat the better man when I kick his ass. You got that? I got everything. I would be scared if I fight against you. Er ist fertig. Er sagt, jeder Boxer hat immer eine Chance, solange er sich die Boxhandschuhe anzieht und noch weiter trainiert. Und er ist bereit und er hofft, dass er am bestmöglichst vorbereitet ist, weil er sich darüber freut, ihn am Samstag in den Arsch zu treten. Das war der letzte Satz. Arsch darf man sagen. Das hat er gesagt. Ja, Kick ist Ass, muss ich halt nur mal so übersetzen. Das ist ja auch, Arsch ist ja auch ein Körperteil, ne? Genau wie ein anderes Körperteil. Wollen wir sowas sehen beim Wiegen vielleicht? Weil es ging ja eben gerade ein bisschen darum, geht es doch um Vergleich. Wer hat das größere Auto, wer hat das größere Haus, wer hat eine Yacht, ich habe nur ein Paddelboot, irgend sowas in der Richtung. Wollen die das machen? Hast du das da rausgehört auf deiner Seite, Olli? Das muss Kalle jetzt gerade regeln. I'm black, so we were born with it. Klatscht sogar der Inder. So. Er ist schwarz, er ist damit geboren. Was immer er auch meint. Ja, womit denn? Ja, muss ihn selber fragen. If you don't know what it is, frage ihn. Wir nehmen gleich Fragen an zum Boxen und zu Körperteilen. Eure Fragen bitte. Ich stelle die mal auf Deutsch. Der Chisora ist ein Spezialist in psychologischer Kriegsführung.